. . . . . . . . . Hey, mit Essen spielt man nicht. Guck mal, ich bin ein Hund. Hey, mit Essen spielt man nicht. Echt? Papa, wo ist eigentlich Mama? Das hab ich dir auch schon ein paar Mal gesagt. Mama lebt jetzt in einem anderen Land. Hast du schon mal die Mutter des Kindes gesehen? Die beiden sind immer zu zweit unterwegs. Nein, eigentlich noch nicht. Irgendjemand hat behauptet, er sei gar nicht ihr Vater. Wir sollten uns so langsam auf den Weg machen. Wir wollten uns doch noch mit Simon treffen. Darf ich fahren? Na gut. Dann, aber ich will die Kreuzung. Immer gut das Lenkrad festhalten, ja, Mona? Ja. Sehr gut. Achtung, Kreuzung. Alles okay? Ja. Ist ja schön. So, fertig. Na, wie sehe ich aus? Bezaubert. Und ich? Na, wie der schönste Papa der Welt. Wie heißt das eigentlich, wo Mama ist? Das Wolkenland. Und? Fertig? Ja. Wir können gehen. Okay. Ja. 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 Alkoholfreien Cocktails. Alkohol schmeckt eh nicht. Also mir schon. Also nächstes Mal doch lieber mit. Ja, vielleicht. Wenn ich nicht fahren muss. Aber ich kann doch fahren. Wie passt das, wenn dir ein Auto wieder entgegenkommt? Ich weiß nicht. Nicht bei der Strecke, okay? Weißt du, wie das Wolkenland aussieht? Wenn ich genügend davon hatte, garantiert. Wenn ich genügend davon hatte, garantiert. Hier ist es, die Bedeutung. Ich bin Savi, ich möchte mal Nada aus. Können wir mal Mama besuchen? Willst du das unbedingt, oder? Ja. Wenn du willst, dann zeig ich dir morgen, wo Mama ist. Oh ja, ich hab dich lieb. Ich hab dich lieb, mein Schatz. Schlaf gut, ja? Ich hab dich lieb. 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 Weißt du, Papa, ich hab dich. Ich hab dich lieb. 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 Ich hab dich lieb.